Weltenbrand Wieder ist aus ihrer Bahn gestoßen, eine Welt von einem Namenlosen. Vor dem Anprall voll in Donnerkören wird der ganze Luftkreis sich empören, werden ringsum, weithin, aller Wegen die Orkane, Berge niederfegen, werden Funken, werden Meteore, sengend wie ein Feuerwerk im Rohre, auf die Wälder, auf die Marmorhallen, auf des Feldes Früchte niederfallen, wird das Wasser in des Meeres gründen, sich zu einem Flammensee entzünden, wird das Erz in der Gebirge stollen, als geschmolzen flüssig niederrollen. Aus den Dämpfen, Weiß- und Pupofarben, Blau- und Goldgrün werden Feuergarben, Flammenzungen werden Feuersäulen, aberhundert, abertausend Meilen hoch ausschlagend in des Himmels gründen, weithin diesen Weltenbrand verkünden. Vielen Dank.